أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Heute werde ich über zwei Schlachten sprechen. Die erste Schlacht lautet Badr al-Mawid, die im 4. Jahr nach der Auswanderung stattfand. Die Schlacht Badr al-Mawid ist auch unter den Namen Badr al-Saniya, Badr al-Akhira und Badr al-Sughra bekannt. Über die geschichtliche Einordnung dieser Schlacht finden sich diverse Quellen wieder. Gemäß Ibn Hisham und Ibn Ishaq reiste der heilige Prophet sallam im Monat Schaban im 4. Jahr nach der Hijra nach Badr. Wagdi ist der Meinung, dass sich diese Schlacht im Monat Sul-Qada im 4. Jahr nach der Hijra ereignete, als der Mond erblickt wurde. Und im Ort Badr fand vom 1. bis 8. Sul-Qada der Markt statt. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet im Monat Schawal nach Badr reiste. Das bedeutet, dass der heilige Prophet aus Medina abreiste und in der Mondnacht vom Monat Sul-Qada in Badr eintraf. Gemäß allen drei Quellen ereignete sich diese Schlacht im 4. Jahr nach der Hijra. Über den Monat jedoch gibt es verschiedene Meinungen. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib hat hierzu geschrieben: Der heilige Prophet sallam brach gemeinsam mit 1500 Gefährten im 4. Jahr nach der Auswanderung am Ende des Monats Schawal von Medina aus. Der Grund für diese Schlacht lautet: Als Abu Sufyan bin Harb sich nach der Schlacht von Uhud zurückdrehte, sagte er mit erhobener Stimme: Im nächsten Jahr werden wir und ihr uns im Ort Badr as-Sufra erneut begegnen. Der Ort Badr wird auch Badr as-Sufra genannt. Wir werden uns dort bekriegen, sagte er. Der heilige Prophet wies Hazrat Umar an, ihm zu antworten: Ja, inshallah. Der Gelehrte Allama Besawi schreibt, dass der heilige Prophet ihm selbst mit Inshallah antwortete. Badr ist ein bekannter Brunnen zwischen Mekka und Medina, der zwischen dem Tal Safra und dem Ort Jar liegt. Badr liegt südlich von Medina 150 Kilometer entfernt. Das ist sein Standort. In der vorislamischen Zeit fand hier jedes Jahr vom 1. Sul-Qada für 8 Tage ein großer Markt statt. Zwar hatte Abu Sufyan auch im Hochmut heraus dies angekündigt, doch je näher nun die Zeit antraf, desto mehr begann Abu Sufyan sich davor zu scheuen. Er zeigte jedoch, dass er sich vorbereite, mit einem sehr großen Heer den heiligen Propheten anzugreifen. Damit sich diese Botschaft und Information unter den Bewohnern Medinas und anderen Ortschaften Arabiens verbreite und die Muslime dadurch eingeschüchtert werden. Zur selben Zeit reiste ein Mann aus dem Stamm Banu Asjan, Nuaym bin Mas'ud, nach Mekka. Er hat auch später den Islam angenommen. Dort traf er auf Abu Sufyan und sagte ihm:
Ich bin aus diesem Grund nach Mekka angereist, um euch über die Vorbereitung der Muslime zu informieren. Ich habe mit eigenen Augen gesehen, dass sie unermessliche Waffen, Kamelen und Pferde besitzen. Sie haben auch ihre verbündeten Stämme mit sich gezogen. Nun werden sie mit großem Elan für den Angriff kommen. Schau, du hast selbst sie zum Kampf herausgefordert. Nun kommt der Tag dieses Versprechens immer näher. Deshalb sollst du im Kampffeld nun Taten vollbringen. Abu Sufyan versuchte das Gespräch zu vermeiden, sagte Nuaym, dir ist bewusst, dass unser Ort einer Dürre ausgesetzt ist. Seit langem hat es hier nicht mehr geregnet. Die Wasserteiche sind ausgetrocknet und auf den Weiden befinden sich nicht einmal ein Grashalm für unsere Tiere und Viehen. Überall herrscht Proviantsenge. Es wäre nun schlau, dass wir diese Tage so verbringen und dafür kannst du eine wichtige Rolle einnehmen. Er bat ihn also um Hilfe. Er sagte, reise nach Medina und erzähle den Bewohnern vor Ort über unsere großen Mittel und unsere Stärke und verbreite es sehr, damit unser Ruf bewahrt bleibt und die Muslime aus Furcht nicht nach Badr kommen. Nuaym sagte, was willst du mir im Gegenzug geben? Abu Sufyan bot ihm 20 Kamele an, die Nuaym mit Freude annahm. Dabei sagte er, dass dieser Preis Suhail bin Amr übergeben werden soll, dann werde ich für dieses Unterfangen aufbrechen. Suhail war sein enger Freund. Nach dessen Garantie erklärte er sich bereit aufzubrechen. Ihm wurde ein schnelles Kamel gegeben, damit er diese Aufgabe so schnell wie möglich in die Tat umsetzen konnte. Nuaym packte sein Zeug und ging los nach Medina. Er hatte die Umrah vollzogen und seinen Kopf kahl geschoren. Er lief sehr schnell nach Medina. Er wollte sofort in Medina ankommen, damit das islamische Heer aus Medina nicht losziehen möge. Als er dann in Medina antraf, haben sich die Muslime gerade mit vollem Elan auf den Dschihad vorbereitet. Die Muslime fragten Nuaym, woher er gekommen sei. Er sagte, dass er die Umrah vollziehend aus Mekka angereist ist. Sie sagten, dann weißt du sicherlich Bescheid, wie es Abu Sufyan bei ihm aussieht. Wie sehen seine Vorbereitungen für die Schlacht aus? Er sagte, Abu Sufyan habe viele Truppen gesammelt. Ganz Arabien hat er sich gebunden. Er überspitzte es deutlich. Er bringt eine so große Armee, dass ihr euch dagegen nicht einmal wehren könnt. Hört lieber auf mich und bleibt in Medina. Geht für die Schlacht nicht raus aus Medina. Er wird euch mit einem so großen Heer angreifen, dass nur jene vor ihm überleben können, die es schaffen zu flüchten. Eure Anführer werden getötet und auch Muhammad sallam, selbst wird die Wunden nicht überleben können. Möchtet ihr aus Medina marschierend dem Tod ins Auge sehen? Schade, dass ihr eine sehr schlimme Entscheidung bezüglich euch selbst gefällt habt. Bei Allah, ich glaube nicht, dass jemand von euch überleben wird. Er hat sehr verzweifelnde Worte gesagt, damit sie in Angst verharren. Er hat in seinen Aussagen durchgehend aus der Mücke einen Elefanten gemacht. Mal erzählte er von den zahlenmäßigen Überlegenheit der von Abu Sufyan aufgestellten Armee, mal von ihren Waffenarsenal, mal erzählte er Geschichten über den Elan der Quraysh-Häuptlinge und äußerte sich schwärmerisch über ihre gefährlichen Kriegsstrategien. Er hat mit so viel Raffinesse seine Agenda durchgeführt, dass in wenigen Tagen die Atmosphäre von Medina von Furcht und Angst vergiftet war. Die Intrige von Nuaym bin Masud erwies sich als wirksam. Muslime mit schwachen Glauben wurden durch seine Gerüchte tatsächlich eingeschüchtert. Das ging so weit, dass jeder, der das sagte, die Aussagen von Nuaym bin Masud bestätigte. In jeder Zusammenkunft war das gewaltige Heer von Abu Sufyan und seine angsteinflößenden Vorbereitungen ein Thema. Die Juden und Heuchler platzten vor Glück, als sie diesen Zustand der Muslime sahen. Sie gaben sich gegenseitig die frohe Botschaft, dass nun die Anhänger des Islam von der Karte verschwinden werden. Während dieses Zustands in Medina sind Hazrat Abu Bakr und Hazrat Umar zum heiligen Propheten Sassam gegangen. Sie sagten, O Gesandter Allahs, O Gesandter Allahs, Allah wird seine Religion obsiegen lassen. Er wird seinen Propheten Sassam Ehre zuteil lassen. Wir hatten ein Abkommen mit den Leuten, das wir nicht zu brechen wünschen. Sie, also die Ungläubigen, werden dies als Feigheit sehen, wenn wir nicht auf das Schlachtfeld sehen.
Ihr Sassam solltet gemäß der Vereinbarung losmarschieren. Bei Allah hierin liegt sicherlich Gutes. Als der Prophet Sassam diese Gefühle vernahm, war er sehr erfreut und sagte: Wallazi nafsi biyadihi, la ukhrajanna wa in lam yakhruj ma'i ahad. Bei Allah, in dessen Händen mein Leben liegt. Ich werde auf jeden Fall ausziehen, ganz gleich, ob mit mir keine einzige Person loszieht. Als die Muslime diese Entschlossenheit, Mut und Entschiedenheit des heiligen Propheten zusammen sahen, verflog der Zustand der Angst und des Schreckens und sie bereiteten sich wieder mit Motivation vor. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib hat auch über diese Schlacht geschrieben, über die Ghazwa Badr al-Mu'ayt. Trotz des Sieges in Uhud und eines so großen Heeres war das Herz von Abu Sufyan bin Harb beängstigt. Obwohl er darauf aus war, den Islam zu vernichten, wollte er so lange den Muslimen nicht gegenübertreten, bis er nicht ein sehr großes Heer aufgestellt hatte. So befand er sich noch in Mekka, als eine Person namens Nuaym, der einem neutralen Stamm gehörte, nach Medina schickte und ihn anwies, mit welchen Methoden auch immer, mit Angstmache und Drohungen sowie Lügen und Erfindungen, die Muslime daran zu hindern, soll für die Schlacht loszumarschieren. So kam dieser Mann nach Medina und erzählte viele falsche Geschichten über die Vorbereitungen und Kraft und Elan der Quraysh rum, wodurch er in Medina eine Unruhe auslöste, sodass sogar einige Leute von schwachem Gemüt Angst vor der Teilnahme an der Expedition bekamen. Doch als der heilige Prophet die Muslime ermutigte zum Aufbruch und erklärte in seiner Ansprache: Wir haben die Herausforderung der Quraysh bereits angenommen und wir haben versprochen, bei dieser Gelegenheit aufzubrechen. Deshalb können wir nicht umkehren. Selbst wenn ich alleine gehen muss, werde ich gehen und dem Feind gegenüber standhaft bleiben. Daraufhin wurde die Angst der Leute verdrängt und sie waren bereit, in Begleitung des heiligen Propheten mit großem Eifer und Aufrichtigkeit aufzubrechen. Die Vorbereitung begann also wieder. Als der heilige Prophet von den Vorbereitungen des Heers von Abu Sufyan mitbekam, bestimmte er in seiner Abwesenheit Abdullah bin Ubay bin Abdullah bin Sulul, der Sohn des Anführers des Heuchlers Abdullah bin Ubay war und selbst aber ein aufrichtiger und hingebungsvoller Muslim war, zum Amir in Medina. Nach einer anderen Überlieferung ernannte er Abdullah bin Rawaha zum Amir. Wie dem auch sei, es ist möglich, dass für verschiedene Aufgabenbereiche beide zu Verwaltern bestimmt wurden. Oder es könnte sein, dass der Überlieferer aufgrund des Namens Abdullah unsicher wurde, da jemand Abdullah bin Abdullah gesagt haben könnte und jemand anderes Abdullah bin Rawaha. Dann übergab der heilige Prophet seine Flagge Hazrat Ali und zog mit 1500 Gefährten nach Badr los. In diesem Heer befanden sich 10 berittene Krieger. Ein Pferd war für den Propheten sallam bestimmt. Außerdem hatten Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Hazrat Abu Qatada, Hazrat Said bin Zaid, Hazrat Miqdad bin Aswad, Hazrat Hubab bin Munzir, Hazrat Zubair bin Awam und Hazrat Abad bin Bishr Pferde. Die Muslime zogen mit ihren Handelsgütern nach Badr. Die Muslime hatten den Ort von Badr bereits erreicht, als der Neumond des Monats Ul-Qadr sichtbar wurde. An sich waren die Muslime auf dem Weg, um gegen Abu Sufyan zu kämpfen und seinem Heer entgegenzutreten. Aber betrachtet man die Tatsache, dass sie ihre Handelsgüter und Waren mitnahmen, so weist dies auf ihre Entschlossenheit und ihren Mut hin. Es liegt nahe, dass sie auf Anweisung bzw. auf den Wink des heiligen Propheten die Handelsgüter mitgenommen hatten, mit der Zuversicht, dass Abu Sufyan entweder gar nicht zum Kampf antreten werde oder wenn doch, dann eine schlimme Niederlage einstecken werde. Sodass im Endeffekt die Muslime in diesen Tagen, an denen auch der Markt dort veranstaltet wird, durch den Kauf und Verkauf von Waren profitieren würden. Später trug es sich genauso zu. Der heilige Prophet zusammen verweilte gerade gemäß seinem Versprechen in Badr im Erwarten von Abu Sufyan, so kam Mashi bin Amr Zamri zu ihm. Er war der Führer des Stammes Banu Samra, einem Stamm, die mit den Muslimen im 2. Jahr nach der Hijra einen Vertrag abgeschlossen hatten, der beinhaltete, dass weder der heilige Prophet zusammen die Banu Samra angreifen wird, noch die Bamra gegen den heiligen Propheten und die Muslime vorgehen würde oder irgendeinem Vorgehen gegen ihn beteiligt sein werden. Und sie werden auch keinem seiner Feinde unterstützen. Der heilige Prophet sagte zum heiligen Propheten zusammen:
O, o Muhammad, Sassam, sind Sie etwa zu diesem Brunnen gekommen, um gegen die Quraysh zu kämpfen? Durch dessen Rede hatte der heilige Prophet schon erkannt, dass er zu den Quraysh geneigt ist. Der Prophet Sassam antwortete ihm, ja, o Angehöriger der Banu Samra, wenn du möchtest, beenden wir beidseitig den Friedensvertrag zwischen uns und kämpfen gegen euch, bis Allah zwischen uns und euch entscheiden wird. Makshi sagte zu dem heiligen Propheten Sallam, O Muhammad, bei Gott, wir haben es nicht nötig, gegen sie zu kämpfen. In diesem Treffen hat der Gesandte Allahs mit Weisheit und Tapferkeit diesem Stamm verdeutlicht, dass der Vertrag zwischen den Muslimen und ihnen nicht von Feigheit oder irgendeiner Schwäche herrührte. So stellte der heilige Prophet jenen Stämmen, die nach der Schlacht von Uhud Angriffspläne gegen die vermeintlich schwächelnden Muslime anstrebten, mit Weisheit und Erfolg klar, dass die Stärke und Tapferkeit der Muslime weiterhin intakt sind. Die Muslime waren gemäß der Vereinbarung schon in Badr angekommen. Aber auf der anderen Seite sagte Abu Sufyan zu den Häuptlingen der Quraysh, wir haben Nuaym bin Masud geschickt. Er wird die Muslime noch vor der Reise entmutigen. Er setzt schon alles daran. Wir werden dennoch für 1 oder 2 Nächte ausziehen und dann zurückkehren. Wenn Mohammed nicht zur Reise antreten sollte, werden wir ganz entspannt sagen, dass wir zwar hingegangen sind, aber Mohammed und seine Begleiter nicht erschienen sind. Und so wird es zu unserem Sieg kommen. Und sollten sie zur Reise antreten, werden wir vorgeben, dass zurzeit eine Dürreperiode herrscht und es für uns besser ist, wenn wir in dieser Zeit der Fruchtbarkeit ausziehen. Mit dieser Begründung werden wir mitten auf dem Weg zurückkehren. Die Quraysh sagten, dass dies ein guter Vorschlag sei. Hierauf brach das Heer der Quraysh unter der Führung von Abu Sufyan von Mekka aus. Ihre Anzahl betrug 2000 Mann, davon waren 50 beritten. Dieses Heer schlug seine Zelte im Tag Maruz Zahran an einem Brunnen namens Majanna auf. Maruz Zahran liegt 22 Kilometer nördlich von Mekka. Aufgrund der Dürreperiode waren die wirtschaftlichen Umstände der Quraysh tatsächlich schlecht und ihre Einkommensquelle hatten sich verringert. Deshalb konnten sie nicht den Mut fassen, zur abgemachten Zeit am abgemachten Ort zu erscheinen, also in Badr. Doch aus Scham brachen sie auf. Ihr General war schon in Mekka sehr schwerfällig und verzagt. Er stellte sich immer wieder den Ausgang des gegen die Muslime stattfindenden Kriegs vor und zitterte vor dem Gedanken an ihren Schrecken. In Maruzaran angekommen, verließ ihn der Mut und er fing an, sich nach Ausreden für eine Umkehr umzusehen. Schlussendlich stellte er sich vor seine Leute, um die Rückkehr anzukündigen und die Gründe zu erklären. Er sagte, O Leute der Quraysh, für euch wird die grüne Jahreszeit angemessener sein für den Krieg, damit ihr sowohl das Vieh weiden als auch selbst Milch trinken könnt. Zurzeit herrscht eine trockene Periode, weshalb ich zurückkehre. Kehrt auch ihr zurück. Ohne gegen die Entscheidung von Sufyan zu protestieren, traten allesamt den Rückweg an und keiner vertrat die Meinung, die Reise fortzuführen und den Krieg gegen die Muslime auszutragen, wodurch festzustellen ist, dass der Schrecken der Muslime sich auf das gesamte Heer ausgebreitet hatte. Gemäß der Vereinbarung verweilte der heilige Prophet in Badr im Erwarten von Abu Sufyan und nach 8-tägigem Aufenthalt kam er wieder zurück nach Medina. Insgesamt verweilte er für diese Expedition 16 Nächte außerhalb Medinas. Der Feind konnte nicht den Mut fassen, sich dem Kampf zu stellen. Er erlebte eine deftige Blamage, während die Moral der Muslime gestärkt wurde. Ein paar ansässige Ungläubige der dortigen Region waren zu den Quraysh aus Mekka geneigt. Es waren Händler. Der heilige Prophet machte ihnen mit großer Tapferkeit seine Entschlossenheit klar, woraufhin auch diese sich zurückhielten. Einige Händler aus Badr gingen nach Beendigung ihrer Geschäfte nach Medina und informierten Abu Sufyan von der stabilen Lage der Muslime. Abu Sufyan und seine Kollegen schämten sich immens für ihre Feigheit und Nichteinhaltung der Vereinbarung. In dieser Expedition kam es zwar nicht so praktisch zu einem Kampf, aber die Würde und das Vertrauen der Muslime wurde wiederhergestellt und die Abschreckung des Feindes wurde erhöht. Also Mirza Bashir Mitzab hat diesbezüglich geschrieben, der heilige Prophet brach mit 1500 Gefährten von Medina auf und auf der Gegenseite brach Abu Sufyan mit seinen 2000 Kriegern von Mekka auf.
Die Macht Gottes wirkte jedoch auf eine Weise an, dass die Muslime Badr wie versprochen erreichten, während die Armee der Quraysh bis auf eine gewisse Entfernung heranrückte und sich dann nach Mekka zurückzog. Es wird berichtet, dass Abu Sufyan, als er vom Scheitern von Nuam erfuhr, in seinem Herzen Angst bekam und sich, nachdem er eine gewisse Strecke zurückgelegt hatte, mit seiner Armee zurückzog und sie mahnte. Er sagte ihnen: In diesem Jahr ist die Trockenheit besonders schlimm und die Menschen sind in finanziellen Schwierigkeiten. Deshalb ist es nicht klug, zu dieser Zeit zu kämpfen. Wir werden Medina mit verstärkter Vorbereitung angreifen, wenn wieder eine Zeit des Überflusses herrscht. Das islamische Heer verweilte für 8 Tage in Badr, und da dort jedes Jahr zu Beginn von Sulqada ein Markt stattfindet, trieben viele Gefährten während des Marktes Handel und konnten erhebliche Gewinne erzielen. Tatsächlich konnten sie in diesem 8-tägigen Geschäft ihr ursprüngliches Kapitel um das Zweifache vermehren. Als der Markt zu Ende ging und die Armee der Quraysh nicht eintraf, verließ der heilige Prophet Badr und kehrte nach Medina zurück. Die Quraysh kehrten nach Mekka zurück und begannen, sich auf einen Angriff auf Medina vorzubereiten. Um ihren Charme zu vermeiden, haben die Quraysh und um Muslimen Schaden zu fügen, haben die Quraysh zurück in Mekka angekommen, sich angefangen für einen Krieg vorzubereiten. Das war das Resultat dieser Schlacht. Die zweite Expedition lautet Dumatul Jandal. Sie ereignete sich am 1. Rabi'ul Awwal im 5. Jahr nach der Hijra. Dumatul Jandal liegt etwa 450 Kilometer von Medina entfernt. Früher brauchte man für die Reise dorthin 15 oder 17 Tage. Dieser Ort liegt nördlich von Medina und liegt nah an der syrischen Grenze. Hier lebten die Bewohner der Banu Kalb, einem Zweig des Stammes Banu Qazaa. Dort fanden große Handelsmärkte statt, die unter der Organisation der Banu Kalb stattfanden. Was ist der Grund für den Namen Dumatul Jandal? Dort befand sich eine Festung, die aus einem bestimmten Stein errichtet wurde. Doma wird auch ein Ort genannt, auf dem sich runde Steine in erheblichen Mengen aufgrund von Überschwemmungen ansammeln. Ein weiterer Grund, wieso dieser Ort Doma genannt wird, ist auch der, dass zu den 2 Söhnen von Propheten Ismail Doma oder Doman bezogen wird. Das ist der Grund für seinen Namen. Über das Datum und die Anzahl der Truppen dieses Feldzugs steht geschrieben, dass diese Expedition nach Meinung aller Historiker und Biografen am 25. Tag des Monats Rabiul Awwal im 5. Jahr nach der Hijra stattfand. Über den Anlass steht geschrieben, dass bisher alle militärischen Unternehmungen gegen die Gegner mehr oder weniger auf das Gebiet von Medina und Hijaz beschränkt waren, und dies war die erste Aktion, die sich weit entfernt von Medina, etwa 15 Tage entfernt in der Nähe der Grenzen der römischen Provinz Syrien, ereignete. Der Hintergrund war, dass die Feinde des Glaubens nach ständigen Niederlagen gegen die Muslime und dem zunehmenden Ansehen der Muslime nach einer Gelegenheit suchten, um den Islam und die Muslime vollständig zu vernichten. Um dies umzusetzen, begannen die Stämme um Dumatul Jandal am äußersten Norden von Medina nahe der Grenze zu Syrien eine große Armee aufzustellen und die islamische Herrschaft herauszufordern. Sie stellten die Herausforderung, dass sie angreifen würden. Diese Leute plünderten Handelskarawanen. Dies war nicht nur eine Herausforderung, sondern sie verursachten auch Unruhe. Sie plünderten die Karawanen. Wenn sie einen Muslim erwischten, quälten sie ihn. Als dem Propheten Muhammad von all den Machenschaften dieser Stämme von Dumatul Jandal berichtet wurde, wurde entschieden, dass es besser wäre, bevor die Stämme von Dumatul Jandal eine große Armee zusammenstellen und Medina angreifen konnten, ihr Gebiet zu erreichen und sie so zu zerstreuen, dass sie von einem Angriff auf Medina absehen und die Handelskarawanen sicher nach Syrien gelangen können. Über die Vorbereitung steht geschrieben, dass der heilige Prophet den Leuten befahl, eine Armee zu formieren und aufzubrechen. Dabei ernannte der heilige Prophet
Also Sabab bin Urfa, also Sabab bin Urfa al-Rifadi als sein Stellvertreter in Medina. Der Prophet Sassam zog mit einer Armee von 1000 Gefährten los. Er reiste nachts und blieb den ganzen Tag verborgen. Ein Mann von Banu Usra war dabei, um den Weg zu zeigen. Sein Name war Muskur. Er war ein erfahrener Wegführer, zog schnell voran und wählte eine unbekannte Route, damit der Feind nichts davon erfuhr. Als der heilige Prophet sallam in die Nähe von Dumatul Jandal kam, sagte der Wegführer: Dies ist die Weide der Banu Tamim. Hier sind ihre Kamele und Viehherden. Bleiben Sie hier. Ich hole weitere Informationen. Der heilige Prophet sallam sagte: In Ordnung. Usri ging alleine los, um Informationen zu sammeln, und sah die Spuren von Tieren und Ziegen sowie, dass sie sich in ihren Unterschlüpfen versteckten. Dann kehrte er zum heiligen Prophet zurück und berichtete, dass er ihre Verstecke gefunden hat. Der heilige Prophet zog von dort los und griff ihre Tiere und Hirten an. Einige von ihnen wurden gefangen genommen, während die übrigen flohen. Die Leute von Domatul Jandal, die sich versteckt hatten und auf den Kampf vorbereitet hatten, wurden zerstreut. Der heilige Prophet sallam schlug sein Lager auf ihrem Feld auf und blieb dort einige Tage. Er entsandte verschiedene Gruppen in die Umgebung. Die muslimischen Truppen kehrten sicher zurück, weil jede Gruppe einige Kamele mitbrachte, jedoch keine Menschen fand. Nur Mohammed ibn Maslama brachte einen Mann zu dem Propheten sallam. Der heilige Prophet sallam fragte ihn nach seinen Gefährten und er sagte: Letzte Nacht, als sie hörten, dass sie ihre Tiere gefangen genommen haben, flohen sie. Der heilige Prophet sallam lud ihn zum Islam ein und er nahm den Islam an. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib hat auch darüber geschrieben und vermerkt, dass Domatul Jandal nahe der Grenze zu Syrien lag und die Entfernung von Medina nicht weniger als 15 bis 16 Tagesreisen betrug. Der Grund dieser Schlachtexpedition war, dass der heilige Prophet sallam die Information erhielt, dass in Domatul Jandal sich viele Menschen versammelt haben und etwas vorbereiten. Und jede Karawane, die dort vorbeizieht, wird von ihnen angegriffen. Sie stören sie dabei und klauen all das, was sie mit sich tragen. Darüber hinaus streckte sich auch die Gefahr, dass diese Menschen auch auf Medina zukehren können und für die Muslime zu einer Gefahr werden können. Da der heilige Prophet sallam bei kriegerischen Taktiken auch das immer beabsichtigte, Frieden zu stiften und Frieden zu etablieren. Das war auch sein Hauptgrund geworden, von all den Kriegstaktiken Frieden zu schaffen. Deshalb, trotz dessen, dass diese Menschen aufgrund ihrer Plünderungen zwar nicht offensichtlich die Muslime in Medina keine Gefahr betrachten, trotzdem sagte er den Sahaban, animierte dazu, dass diese Trügheit und dieser Diebstahl beendet werden müssen und wir dafür dort reisen sollen. Auf Anweisung des heiligen Propheten zusammen gingen 1000 Gefährten auf eine weite und sehr schwierige Strecke zurück mit dem Propheten zusammen. Und im 5. Jahr nach der Auswanderung, im Monat Rabiul Awwal, nachdem man eine große Reise auf sich zugenommen hat, kamen sie in Domatul Jandal an. Doch dort erfuhr man, dass die Menschen schon von den Muslimen bereits erfuhren und sich hier und da verkrochen hatten und weg sind. Auch wenn der heilige Prophet dort für einige Tage verweilte und auch einige kleine Gruppen entsandte, um nach den Menschen zu erfahren, doch sie waren so verschwunden, dass man kein Anzeichen von ihnen fand. Die Muslime fanden aber einen Tierzüchter von ihnen und wurde durch das Tabligh des heiligen Propheten zusammen zum Muslim. Nach einigen Tagen des Aufenthalts ging der heilige Prophet zusammen nach Medina zurück. Auf der Rückreise von Domatul Jandal heißt es geschrieben, dass der heilige Prophet zusammen nach dreitägiger
Verweilung dort mit dem gesamten Herrn am 20. Rabius Thani nach Medina zurückkehrte. ये बजाय खुद जंग न थी, ताहम इसे जजीरा नुमाए अरब के शुमाल तक के हालात से Ein Verfasser schreibt über den Grund von Domatul Jandal. Der heilige Prophet, sallallahu alaihi wasallam, असल मराकज का खोज vor ihm waren viele Zwecke dieses Krieges. Es war von selbst aus nicht ein Krieg, aber bis hin dem nördlichen Teil Arabiens wurde der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam in Kunde über dessen Situation. पता भी लग गया और ये मकसद था कि इलाके का पता लग जाए। Es war auch ein Grund gewesen, um die Stärke und den Zustand der ganzen arabischen Stämme zu erfahren. ना होने वाली Und auch von seinen Resultaten war dieser Krieg sehr nützlich, के लिए आइंदा की फतह dass man dadurch über den gesamten Ort sich einen Blick machen konnte. Und das war auch der Zweck, um Informationen zu erhielten und diesen Zustand näher zu erfahren und zu sehen und diese Grausamkeit, die dort stattfindet, zu beenden. Dass dieser Krieg so praktisch nicht stattfand, war eine Gnade Gottes und war eine Bereitschaft für die weiteren Siege des muslimischen Herrn. Und für die Zukunft war es ein großartiger Sieg gewesen. जिसने इन कबाइल की मुमकिन हमला आवरी को रोका। Es bestand die Gefahr, dass ein Krieg steht und wurde unternommen, diesen Krieg zu unterminieren, weil viele arabischen Stämme beabsichtigt hatten, Medina anzugreifen. Außerdem war es auch ein politischer Kampf zwischen diesen Stämmen, der das unterminierte, die es nutzten, nach der Niederlage der Muslime in der Schlacht von Uhud die Muslime anzugreifen. Einer der Zwecke dieses Krieges war es auch, die Beseitigung der Minderwertigkeitskomplexe der Araber, dass sie niemals gegen das römische Reich Krieg führen können. Sie hatten den Komplex, dass sie das römische Reich niemals herausfordern können. Aber dieser Krieg bewies, diese Expedition bewies, dass sie es können. Diese Handlung gab ihnen Zuversicht, Ermutigung und zeigte ihnen, dass die Botschaft nicht nur auf Arabien beschränkt war, sondern für die ganze Welt gedacht ist. और सूरत हाल पर काबू पाने में कामयाबी हासिल की। Durch diese unvorhergesehenen und entschiedenen Handlungen und weisen Maßnahmen, die durch geplante Strategien erreicht wurden, gelang es dem heiligen Propheten zusammen, unter den Muslimen Frieden zu schaffen und eine Kontrolle über die Umstände zu erlangen und das Blatt wieder zugunsten der Muslime zu wenden. Der heilige Prophet zusammen war in der Lage, die andauernden und verschiedenen Konflikte, die sowohl von außen als auch von innen kamen, zu unterminieren. अरब के बदू ढीले पड़ गए। Viele der Feinde hielten daher die Verschwörungen zurück und auch die Heuchler hielten sich zurück und blieben danach ruhig, weil sie frustriert waren. Die Beduinen von Arabien gaben ihre Verschwörungen auf. Dadurch erhielten die Muslime die Möglichkeit, den Islam verstärkt zu verbreiten und die Botschaft Allahs zu verkünden. वो भी इसके बारे में लिखते हैं। Also Mirza Bashir Ahmed Sabri Zatalanho इस रंग में पहला गजबा था कि इसकी गरज hat sich eingehend mit dem Thema der Biografie des Heiligen Propheten befasst. Er hatte eine sehr tiefe Recherche dazu. Er sagt dazu, dass कि उनकी तरफ से बज़ाहिर ये diese Expedition die erste Expedition dieser Art war. कि वो इतने लंबी Er sagt, मुसीबत बर्दाश्त करके diese Expedition des heiligen Propheten war die erste dieser Art, da ihr Hintergrund bzw. ihre Hauptabsicht darin lag, Frieden im Lande herzustellen. Die Bewohner Dumas hatten keinen Konflikt mit den Muslimen. Sie lebten von Medina so weit entfernt, dass es augenscheinlich keinen wirklichen Anhaltspunkt für eine reale Gefahr ihrerseits zu befürchten gab, bei der sie die Anstrengung einer solchen Reise auf sich hätten genommen, um die Bewohner Medinas zu belästigen. In Wirklichkeit wurde die Anstrengung dieser Reise von 15 bis 16 Tagen aus keinem anderen Grund auf sich genommen als dem, dass sie in ihrem Gebiet Raubüberfälle und Morde verübten und unschuldige Reisegruppen und Reisende belästigten und das gestoppt werden musste. Daher war die Reise der Muslime nur für das Allgemeinwohl und den allgemeinen Wohlzustand des Landes. Hierin lag kein persönlicher Nutzen. Dies ist auch eine praktische Antwort für diejenigen, die auf Muslime, die sie entsprechend der Anweisung des Heiligen Propheten vornahmen, als aggressiv oder eigennützig bezeichnen. नतीजा तो ये हुआ कि अहले दूमा मरूब होकर Das erste Resultat dieser Expedition war, dass die Bewohner von Summa besiegt wurden und sie von ihren hinterhältigen Aktivitäten abließen, wodurch unschuldige Reisende von dieser Tyrannei erlöst wurden. हुई की हकीकत से बिल्कुल नाआशना थे।
Zweitens wurden in diesen syrischen Gebieten, wo zuvor nur der Name der Muslime erreicht angekommen war und die Leute von der wahren Realität des Islam vollkommen unwissend waren, der Islam auch vorgestellt. Und die Leute, die Bewohner dieser Gebiete, wurden mit den Verhaltens- und Lebensweise der Muslime auch kennengelernt, bis zu einem gewissen Grad. In der nahen Umgebung von Sumatul Jandal waren auch einige Christen ansässig. Doch in den Überlieferungen ist nicht erwähnt, ob die Unruhestifter, gegen die diese Expedition stattfand, Christen oder Götzendiener waren. Allerdings weisen die Umstände darauf hin, dass es sich bei diesen Leuten um Götzendiener handeln musste, denn wenn diese Expedition gegen Christen geführt worden wäre, dann hätten die Historiker dies sicherlich erwähnt. Christliche Historiker hätten sie dann auf jeden Fall erwähnt. Wie dem auch sei, Allah weiß es besser. Jedenfalls zeigen diese Expeditionen des heiligen Propheten zusammen, dass sie zum Aufhalten der gegnerischen Bosheit und ihrer schlechten Absichten und zur Herstellung des Allgemeinfrieden unternommen wurden, statt ein Blutbad anzurichten oder aufgrund ungerechter Absichten und den Feinden zu zerstören. Die Beschuldigungen gegen den Islam und gegen den heiligen Propheten sallam werden durch diese Ereignisse widerlegt, denn es fand keine Schlacht statt. Die Menschen kehrten friedlich zurück, keinem wurde geschadet und in dem Gebiet wurde durch diese Expedition der Muslime der allgemeine Frieden hergestellt. Nicht nur die muslimischen Reisegruppen wurden von der Tyrannei erlöst, sondern auch andere Reisegruppen. Die Erzählung dieser beiden Expeditionen wird damit beendet. Ich weise nochmals auf Gebete hin. Beten Sie, dass Allah Ta'ala, der Allmächtige, Allgemeinfrieden in der Welt herstellt. Jener Frieden, für den sich der heilige Prophet bereits zu seiner Zeit bemühte. Das war der Zweck seiner Entsendung und der islamischen Lehre. All das kann nur durch die besonderen Gnade Allahs des Erhabenen passieren. Hierfür sind Gebete vonnöten. Augenscheinlich scheint es, dass die weltlichen Menschen darauf aus sind, sich selbst ins eigene Bein zu schießen. Und augenscheinlich ist kein Frieden zu sehen. Des Weiteren hat in den westlichen Ländern die Anfeindung gegen Muslime stark zugenommen. Und es ist anzunehmen, dass diese künftig weiter zunehmen wird. Auch hierfür müssen die Muslime Mittel ihrer Reformierung schaffen. Sie müssen sich vereinen und ihre inneren Zustände verbessern. Möge Allah, der Allmächtige, sie dazu befähigen, dies zu verstehen. In den muslimischen Ländern wie Sudan etc. foltern Muslime andere Muslime. Beten Sie auch hierfür, möge Allah auch Sie dazu befähigen, Frieden herzustellen. Sie haben den Sinn ihrer Religion vergessen. Sie töten ihre eigenen Brüder. Und genau dies ist der Grund, weshalb andere Leute die Muslime quälen. Möge Allah, der Allmächtige, sie zu jenen machen, die statt der Befriedigung ihres eigenen Egos und Wünsche nacheifern, ihrem Land und Volk dienen und sie von Unruhestiftern zu Friedensstiftern machen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله